Am 26.06. bringt Paramount Novocaine im 4K Blu-ray Steelbook zu uns heim. Im Kino lief er als Mr. No Pain. Optisch is es a sehr schickes Steelbook, dät ich sagen. Vor allem die Rückseite besticht nochmal mit ner schicken Schattensilhouette vom Nathan Caine, der Hauptfigur aus diesem Film, der keinen Schmerz spürt. Und das hammer in dem Film auf alle Fälle ordentlich ausgenutzt mit schicke, blutige und hier sei es erwähnt, überwiegend Practical Effects. Meng mer. Qualitativ is das Ding schee verarbeitet. Ich hab schon wesentlich schlimmere Steelbooks in der Hand gehabt und hier sieht ma, es is schee symmetrisch, alles vor die Kanten. Der Aufdruck is schee mittig, also das taugt ma. Ich hoff, alle anderen schauen auch so aus. Wir haben die Disc als 4K Ultra HD dabei und a normale Blu-ray und zudem noch ein paar Special Features drauf mit Making-of, Vorproduktion, ungefähr dreiviertel Stund lang. Also, kaufen wir das Ding, oder? Katz, was sagst du? Vier, hm? Sag jetzt. Ja, dann halt net. Katze.